Sehr verehrte Zuhörerinnen, sehr verehrte Zuhörer, ich möchte euch ganz herzlich begrüßen zum heutigen Gottesdienst. Schön, dass ihr euch Zeit nehmt, die Predigt vom heutigen Sonntag zu hören. Mein Name ist Steve Oppliger und ich werde heute den Gottesdienst führen, Predigt halten. Ich möchte zum Anfang noch ein Gebet sprechen. Vater, ich danke dir, dass wir uns Zeit nehmen, um auf dein Wort zu hören. Ich danke dir, hast du uns dein Wort gegeben, wo wir Hoffnung und Erbauung und Trost dürfen finden. Ich bitte dich, rette zu uns, schenke uns eine ermutigende Zeit, dass wir erfrischt von dieser Botschaft zurück in den Alltag gehen. Amen. Bevor ich die Predigt halte, gibt es jetzt noch eine Botschaft, ein paar Informationen von der Regula. Grüß euch miteinander. Auch ich möchte euch herzlich begrüßen auf diesem Kanal. Wir geben uns Mühe, abwechslungsweise eine Einleitung zu machen in den Videos, damit ihr wisst, dass ihr euch jederzeit an uns wenden könnt und wir für euch da sind. Ich werde gerade am Anfang noch ein paar Mitteilungen machen, damit ihr nachher eine Predigt geniessen könnt. Wir danken an dieser Stelle ganz herzlich an Mike, dass er sich als Kameramann bewährt hat und uns tatkräftig hilft bei der Technik. Die heutige Kollekte geht an das allgemeine Spendengut. Damit können wir zum Beispiel die Alpha-Life-Kurse finanzieren, Seniorennachmittage oder den Abreisskalender. Kontoangaben könnt ihr entnehmen auf unserer Homepage www.kellergemeinde.ch oder in der Infobox und am Video. Ich möchte euch zum Einstieg jetzt auch noch aus dem Johannesevangelium lesen. Und zwar Johannes 16,33 und Johannes 14,27. Das habe ich euch gesagt, damit ihr Frieden habt in mir. In der Welt habt ihr Angst, aber seid getrost. Ich habe die Welt überwunden. Frieden lasse ich euch zurück. Meinen Frieden gebe ich euch. Nicht einen Frieden, der die Welt gibt, gebe ich euch. Euer Herz erschrecke nicht und verzage nicht. Ganz herzlichen Dank, Regula, für die Informationen und für die Lesung. Wir haben gehört von Jesus Christus selber, dass er uns Frieden gibt und wir keine Angst müssen haben. Das sind sehr passende Worte zur Predigt, die ich auf heute vorbereitet habe. Und zwar möchte ich aus dem Psalm 116 ein paar Verse mit euch zusammen anschauen und ein bisschen verdeutlichen, was es kann bedeuten, was Jesus sagt, dass er uns Frieden gibt und wir unverzagt dürfen sein. Ich lese aus Psalm 116, die Verse 1 bis 8. Ich liebe den Herrn, denn er hört meine Stimme und mein Flehen. Er neigte sein Ohr zu mir, darum will ich ihn mein Leben lang anrufen. Stricke des Todes hatten mich umfangen und Ängste des Totenreichs hatten mich getroffen. Ich kam in Jammer und Not. Aber ich rief den Namen des Herrn an. O Herr, rette meine Seele. Der Herr ist gnädig und gerecht und unser Gott ist barmherzig. Der Herr behütet die Einfältigen. Wenn ich unterliege, dann hilft er mir. Sei nun wieder ruhig, meine Seele, denn der Herr tut dir Gutes. Denn du hast meine Seele aus dem Tod gerissen, meine Augen von den Tränen befreit, meinen Fuß vor dem Gleiten bewahrt. Ich werde vor dem Herrn leben im Land der Lebendigen. Es ist ganz spannend, was der Psalmist uns hier mitteilt. Im Vers 1 heißt es, ich liebe den Herrn, denn er hört meine Stimme. Ein unglaubliches Bekenntnis, was der Psalmist uns hier gibt. Er hat Gott von Herzen lieb. Gott ist für ihn nicht einfach eine abstrakte Grösse, nicht irgendein mystisches Wesen, sondern er hat eine persönliche Beziehung mit Jahwe. Wenn man schaut, wenn der Psalm gelesen worden ist, dann sieht man, dass die Israeliten
und eigentlich das Judentum bis heute, im orthodoxen Judentum, der Psalm gelesen worden ist, nach dem Pessachfest. Das Pessachfest ist das Fest, das die Juden gefeiert haben, gar nicht so lange zurück, wo wir Ostern gefeiert haben als Christen. Und am Pessach feiern die Israeliten den Auszug aus Ägypten. Also eigentlich die grösste Befreiungsaktion, die Gott durchgeführt hat, feiern sie, wo sie aus der Knechtschaft von Ägypten befreit worden sind. Und jetzt im Nachhinein, wenn sie das Fest durchgeführt haben, danken sie Gott und sie sagen, ich liebe den Herrn. Warum? Wo er auf ihre Stimme hat gehört. Das Volk Israel hat damals immer wieder gerufen, sie waren ja in Gefangenschaft, in Knechtschaft, sie mussten Ziegel herstellen und sie haben sehr stark gelitten. Und eines Tages greift Gott ein und beruft Mose, der es nachher aus dem Land von Ägypten herausgeführt hat, ins Land Kanaan, in das Land von der Verheißung, wo bereits Abraham versprochen worden ist. Und jetzt sagen hier die Israeliten und sagen auch die Juden heute und dürfen eigentlich auch wir sagen, ich liebe den Herrn, denn er hört meine Stimme und mein Flehen. Ja, wir haben einen Gott, der lebendig ist und auf uns in Stimme lässt. Das ist etwas phänomenal Geniales. Im Psalm 115, also im Psalm vorher, lesen wir, dass viele Völker immer wieder Götter gebaut haben, aber dass diese Götter aus Stein, aus Holz tot sind. Sie haben keine Ohren, lesen wir. Im Buch von Jesaja lesen wir etwas Ähnliches, dass das Volk manchmal auf Irrwege gegangen sind und dass sie aus Holz heraus einen Götz gebaut haben, den Götz angebetet haben und aus dem Überrest haben sie dann zum Feuer gebraucht und haben dann irgendetwas gekocht. Es ist möglich, und auch heute machen das noch Leute, tote Materie anzubeten und irgendwie von dieser Materie Hoffnung rauszuholen. Doch wir dürfen wissen, dass wir einen lebendigen Gott haben und er hört unsere Stimme. Es heisst hier, er hört meine Stimme und mein Flehen. Wir müssen also nicht zu Gott kommen, gut vorbereitet und alles schön aufgeschrieben, sehr formell, sondern wir können sogar zu ihm kommen im Flehen. Es heisst später im Vers 4, O Herr. O Herr ist also ein Begriff im Hebräischen, das O, der einfach ein Seufzen zum Ausdruck bringt. Man kann zu Gott kommen, so wie ein Kind zum Vater kommt. Es heisst in Vers 2, er neigte seine Ohren zu mir. Ich finde das so ein wunderbares Bild. Dass Gott nicht irgendwo weg ist, abstrakt irgendwo in einer Sphäre aussen, sondern dass er so nah zu dir und zu mir kommt, zu ihnen und zu mir, dass er sogar sein Ohr zu uns neigen. Ich sehe da immer das Bild von meinem Bruder. Er ist dreifacher Vater, hat 2 herzige Töchterli. Und jetzt kommt das 3. Töchterli im Juli auf die Welt. Er ist also umzingelt von süßen Frauen. Und es kann sein, dass die Töchter manchmal umkehren. Und dann läuft er so auf, sie rennen. Und manchmal will Audrey, die ist gleich 3-jährig, ihm etwas ins Ohr flüstern. Und so unter den Tränen und im ganzen Stress versteht man es nicht so gut. Und dann neigt er sein Ohr zu ihr und sie flüstert ihm etwas ins Ohr. Also er nimmt sich Zeit, er lüpft sie auf in seine Arme. Und so lüpft auch Gott uns auf in unserer Not und tut sein Ohr zu uns wenden. Er nimmt eure Anliegen sehr, sehr ernst. Er sagt nicht, wartet mal, vielleicht in einem halben Jahr habt ihr mal Zeit, schreibt es auf, dann tut es irgendwo abspeichern in Dateikärtchen, sondern er ist jetzt da. Und dann sagt der Psalmist, darum will ich ihn mein Leben lang anrufen. Also der Psalmist erlebt immer wieder, wie Gott seine Gebete erhört. Und er sagt, ich möchte immer wieder zu Gott kommen mit meinen Anliegen. Was sind das für Anliegen? Im Vers 3 lesen wir, Stricke des Todes hatten mich umfangen und Ängste des Todesreichs hatten mich getroffen. Ich kam in Jammer und Not. Wenn man den hebräischen Text anschaut, ist ganz spannend zu sehen, dass man es so übersetzen kann mit Stricke des Todes hatten mich gefunden oder haben mich auch attackiert. Sorgen, Nöte, die suchen wir ja nicht, sondern die begegnen einem einfach. Plötzlich tauchen sie auf und sind da. Und wir wünschen sie uns nicht einmal. Ich denke auch an Coronavirus. Plötzlich ist er da und hat buchstäblich die ganze Welt auf den Kopf gelegt. Und wir sind da und wir haben Not, wir haben Sorge. Und unsere Ärzte
vielleicht auch Seelsorger, vielleicht Eltern, Ehepartner, wer auch immer, haben manchmal keinen Rat, können uns nicht weiterhelfen. Aber da lesen wir haben jemanden, der unsere Sorgen sich annimmt. Es heisst, O Herr, rette meine Seele. Ich rief den Namen des Herrn an und er hörte meine Stimme. Wir können zu Gott kommen. Zu dem Gott, der Himmel und Erde geschaffen hat. Und Gott verspricht dann, er behütet die Einfältigen, er behütet alle, die nach seiner Hilfe suchen. Wir können zu ihm kommen, unsere Anliegen ihm bringen und er hilft uns aus dieser Not raus. Das heisst nicht unbedingt, dass unsere Umstände einfach plötzlich anders sind, aber er gibt den Ruhe und den Frieden. Und so möchte ich verweisen auf das, was die Regula in der Lesung am Anfang vorgelesen hat, was Jesus sagt. Mein Frieden, sagt Jesus, gebe ich euch. Er sagt nicht, ich schaue, dass alle eure Umstände jetzt besser sind, sondern es ist möglich, in den Umständen, die schwierig sind, innerliche Ruhe zu haben. Der Frieden Gottes bedeutet nicht Abwesenheit von Corona oder Abwesenheit von Schwierigkeiten, sondern Gegenwart Gottes im Inneren dürfen zu spüren und zu erleben. Und was macht der Psalmist jetzt? Er sagt nachher im Vers 7, sei nun wieder ruhig, meine Seele, denn der Herr tut dir Gutes. Also beginnt die Wahrheiten, die wir im Wort Gottes lesen, sich selber zuzusprechen. Man weiss aus der Psychologie, dass niemand so oft zu sich selber redet, wie wir zu uns reden. Es gibt so viele Eindrücke, die wir wieder haben. Und wir haben auch irgendwie eine innere Stimme und wir machen uns manchmal Sorgen und Gedanken und manchmal können wir wegen dem nicht einschlafen. Wichtig ist, dass wir uns die Wahrheit, die uns das Wort Gottes mitteilt, zu uns selber reden. Sei nun wieder ruhig, meine Seele, denn der Herr tut dir Gutes. Ja, selbst die Schwierigkeiten dürfen wir wissen, wir sind in Gottes Hand und er tut uns Gutes. Das heisst, er hat meine Seele aus dem Tod gerissen, meine Augen von Tränen befreit. Ich werde vor dem Herrn leben im Land der Lebendigen. Gott hat vor rund 3'500 Jahren das Volk Israel damals befreit von Ägypten, aber er hat noch eine grössere Befreiung geschaffen, vor rund 2000 Jahren. Und die haben wir an Ostern gefeiert. Jesus Christus, der Sohn Gottes, kommt auf die Welt, kommt in unser Elend hinein, nimmt unsere Schuld, unsere Sünde auf sich und befreit uns, macht uns frei vom Sohn Gottes, von allem, was uns hindert, eine Beziehung mit Gott zu haben. Und wenn wir unser Vertrauen auf Gott setzen, dann dürfen wir wissen, dass selbst in den Schwierigkeiten drinnen wir eine Hoffnung haben, eine lebendige Hoffnung in Jesus Christus. Jesus sagt, Frieden gebe ich euch. Nicht in die Welt gibt es, sondern mein Frieden gebe ich euch. Das wünsche ich euch allen, liebe Zuhörerinnen, liebe Zuhörer, dass Psalm 116 eine Realität wäre, dass ihr dürft erleben, wie Gott euch hilft, euch ermutigt und dass ihr dürft erleben, dass ihr den Frieden dürft haben, den Jesus Christus uns versprochen hat. Amen. Ich möchte zum Schluss noch den Segen lesen. Der Segen, und zwar von 1. Thessaloniker 5, 23 und 24. Er aber, der Gott des Friedens, heilige euch durch und durch, und euer Geist soll ganz mit Seele und Leib untadelig bewahrt werden bis zur Wiederkunft unseres Herrn Jesus Christus. Treu ist er, der euch beruft, er wird es auch tun. Amen. Ganz schönen Sonntag miteinander.